Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch. Ich habe in den letzten paar Tagen so Häsli auf dem Instagram gepostet gehabt. Ja, ich habe einen Instagram-Account. Und unter diesen Fotos haben ein paar gefragt gehabt, von wo dass ich da die Häsli, oh, hier, da die Häsli habe. Und heute läuft in der Migros so eine Aktion, wo man da so solche Boxen kann sammeln kann, die so ein Häsli beinhalten. Und das Coole ist, es hat nicht nur so ein Stoffhäsli dabei, sondern so, wenn ich das jetzt so ein bisschen schüttle, hat es mega viele andere Sachen noch drin, die sicher auch sehr cool sind. Das läuft so ab, wie so die Trophies, die man kennt. Man geht einkaufen, kommt Kleberli über, klebt sie ein und dann kann man so eine Kiste reichen. Und die gibt es in verschiedenen Farben, mit ganz vielen verschiedenen Häschen. Aber jetzt gehen wir mal zum Wesentlichen, nämlich was ist in dieser Kiste drin? Ew. You. Jö. Ostern wird jö. Jetzt in der Migros. Holen Sie sich Ihr Jöhase-Baby im Gratis-Überraschungspaket. Jetzt Sticker sammeln. Ich liebe Auspacken. Hallo. Ich habe sie noch nicht aufgetan. Oh, ich habe keine Ahnung, was drin ist. Oh, Zettel. So. Als allererstes, was wir schon wissen, der mega herzige Kuschelhase in Rosenrot passt genau zu meiner KitchenAid. Woo! Dann geht's weiter. Plevita Biscuit sind drin, reich an Ballaststoffen, dass man richtig schön näher. Tartar Bio, also das ist ja so eine Mayonnaise mit Gurke, ah ja, es steht, also man sieht Bildchen Gurke und Kapern. So eine Mayonnaise kenne ich auch nicht. Nein, ah, das ist ganz etwas Besonderes. Das ist etwas, was meine Mitarbeiter bei mir im Geschäft momentan die ganze Zeit am Rumknabbern sind. Da, eine gesungene Nussmischung mit Weinbeere drin. Salatsauce. Also, man kann schon fast ein Menü zaubern, würde ich sagen. Ein feiner Migros-Eistee, zum Glück leid, weil ich muss wirklich ganz ehrlich sagen, ich bin nicht so der Eistee-Trinker, also so süßes Getränk habe ich allgemein nicht so gern, aber der Light, wenn der ganz gut gekühlt ist und ich richtig Lust drauf habe, dann habe ich den wirklich gern. Merci für Light. Ah ja! Und noch ein Pack Spaghetti. Also von mir aus gesehen, ein richtig cooles Pack, wo man wirklich viel kann damit anfangen kann. Und er hat hier noch so ein Briefli mit Infos drauf. Und ja, das ist in dieser Box drin. Abonniert mich, für dass ihr nichts verpasst. Das würde ich wunderbar finden. Und bis gleich!